Die einfachste Rezepte Detox, wie du kannst zu Hause ganz leicht ohne zusätzliche Kosten deinen Organismus schon in Schwung bringen und erste Entgiftungseffekte erleben. Ganz einfach. Wenn du um 5:30 Uhr aufstehst, trinke ein Glas Wasser. Strukturiertes, lebendiges Glas Wasser. Besser, wenn es Wasser, welche war, sag mal so, gewisse Zeit mit Edelschwung geht angesetzt. Danach einfach warten, nichts essen. Und danach so ungefähr um 7 Uhr noch ein Glas Wasser trinken. Und dann noch einmal, wenn du Vormittag 1 Liter Wasser getrunken hast, passiert Folgendes. Die Gallensteine würden gelöst und ausgespült mit der Zeit. Natürlich braucht der Körper auch Leber- und Gallenblaseöle wie Zedernussöl, dass das effektiver läuft. Aber es geschieht das, weil natürlich die alle Steine im Gallenblasen oder in Niere, die binden sich vom Wassermangel. Wenn der Körper ausgetrocknet, dann bildet sich erst Sand und dann Steinchen daraus. Wenn du aber Wasser gleich in der Früh trinkst und abends vor dem Einschlafen nichts isst und belastest deine Niere nicht, dann geschieht der Detox-Entgiftungsprozess schon von alleine, weil unser physischer Körper absolut perfekt ist. Das ist so ein universaler, vollkommener Schöpfungsapparat, welcher weiß und kann alles und vom Erst sich selbst zu regenerieren, kann der schon längst. Er beweist dich jeden Tag, jeden Moment in deinem Leben. Also vertraue, gib ihm Wasser und beobachte das. Ich garantiere dir, Gelenke würden besser, weil Schmierstoff bildet sich auf erster Stelle aus Wasser und dann Mineralien. Wenn Wasser fehlt, das ist Basis für alles, dann wird überall fehlen etwas. Also 5:30 Uhr aufstehen, Glas Wasser trinken, danach nichts essen, wieder Wasser trinken, dann wieder Wasser trinken und besser Edelschwung geht Wasser, weil das ist strukturiertes Wasser angesetzt und sie hat sehr viele Follerene. Das ist die stärkste, stabilste Antioxidante, welche wir kennen. Und abends vor Einschlafen nichts essen, dass deine Niere richtig gut arbeiten können. Ich wünsche dir von ganzem Herzen alles Gute, mach's gut.